Du kannst einfach eine gescheite Bälle spielen! Ich gewinne sie ja nie! Lass mich! Oh mein Gott, das hat sie da! Oh mein Riesenpropf! Nauerhackern! Was soll das?! Du scheiße Nacken! Was soll das?! Ich will doch eine gescheite Bälle! Wir sind eine Schule ohne Rassismus! Halt doch den Maul! Ist ehrlich so! Wir sind eine Schule ohne Rassismus! Was willst du? Nur weil er aus einem anderen Land kommt? So soll das! Ist nicht Assi! Natürlich! Wir waren gleich! Hier gibt's keinen Rassismus! Tschüss Alper!